Ja, der erste Hänger ist da. Ich bin nur kurz hochgegangen, um noch Futter nachzuholen, weil nicht alles reinpasste, was ich mit hatte. Was sogar andersrum, ich hätte zu wenig. Lange Rede, kurzer Sinn. Da tummeln sich jetzt gerade schon Spatzen, ein Rotkehlchen, ein Buchfink. Ja, muss ich leider noch mal kurz stören in der Fütterung und den Hänger voll machen.